Donc lors de la présentation du projet au PIR, j'ai vraiment adhéré tout de suite à ce projet parce que j'ai trouvé que c'était tout d'abord un plus pour l'établissement RIMOS de la communauté française de Namur, et deuxièmement, surtout un plus pour mes élèves parce qu'il y allait avoir effectivement toute une acquisition vue de l'extérieur et acquise par l'extérieur. Et puis troisièmement, parce que effectivement, j'estime que nous devons élargir nos horizons et voir comment effectivement on peut valoriser les acquisitions de nos élèves à l'extérieur de notre pays. Autre élément important à prendre en compte, notre unité commune était beaucoup trop importante par rapport aux mobilités traditionnelles Leonardo de 15 jours ou 3 semaines. Et donc, nous avons choisi que dans la mobilité, de ne traiter qu'une partie de l'unité et la partie pratique. Nos jeunes avaient suivi tous les cours théoriques dans leur pays et ensuite ils sont partis à l'étranger pour travailler essentiellement en atelier. Et dans ce contexte, il n'y a plus de problème de barrière de langue. Un exemple, les Roumains avaient envoyé une traductrice pour accompagner leurs jeunes. Au bout de 2 heures, les jeunes ont dit à la traductrice « Écoute, ce n'est pas utile de rester dans l'atelier, ça va, on travaille bien sans toi. » En Roumanie, nous avons appris plusieurs techniques de mise en forme, donc des techniques de chignon, de mise en pli, de brushing, que les professeurs là-bas nous ont inculquées. Le professeur roumain a évalué nos élèves en toute objectivité et c'est en toute confiance que nous avons intégré les points de cette épreuve que nous ne devons plus repasser ici en Belgique. Und Gretschem ist ja eine EasyWet-Initiative, die sich also ganz konkret mit der Entwicklung der Mobilitäten im Chemiebereich befassen. Und hier arbeiten wir als privater Bildungsträger mit 4 nationalen Berufsbildungsinstituten zusammen, aus Deutschland, aus der Slowakei, aus Tschechien und aus Bulgarien und mit vielen weiteren Bildungspartnern aus Italien zum Beispiel, aus Bulgarien, aus Ungarn und aus Polen. Und die Aufgabe besteht darin, auf dem Gebiet der chemischen Industrie Lerneinheiten zu entwickeln, Lernergebnisse zu entwickeln, Learning Outcomes zu entwickeln und auf dieser Grundlage einen europäischen Bildungsrahmen in der chemischen Industrie zu schaffen. Im Projekt Gretschem arbeiten ja verschiedene Länder mit und jedes Land hat Lerneinheiten entwickelt und diese wurden dann zusammengetragen, sodass jetzt am Ende des Projektes 8 Lerneinheiten zur Verfügung stehen. Nyní, tento týden, se věnujeme anorganické chemii, preparaci sloučenin od mědi. Vyráběli jsme pentahydrocíran jednatého, tetramin jednatý, síran tetramin jednatý. Zu jeder Learning Unit werden auch Prüfungsaufgaben erstellt und diese werden oder können angewendet werden, wenn der Lehrling oder der Schüler im Ausland war. Das macht sich vor allem günstig, wenn mehr als eine Woche die Dauer der Mobilität war. Wenn jetzt ein Austausch nur eine Woche erfolgt, ist das relativ schwierig, Prüfungsaufgaben zu stellen. Dort ist es so, dass jeden Tag eine Arbeitsaufgabe durchgeführt wird und diese dann bewertet wird, zum Beispiel über einen vorgegebenen Sollwert oder eine bestimmte Probe bestimmt wird. Als Nachweis für die Mobilität gibt es ein Learning Agreement, also eine Lernvereinbarung. Daran enthalten sind die Dauer des Aufenthaltes und die Inhalte, das heißt die Learning Unit und die Arbeitsaufgaben. Gleichzeitig bekommt der Lehrling oder der Schüler einen Europapass und darin ebenso die Dauer bzw. auch die Inhalte des durchgeführten Praktikums enthalten. Takže jsme se naučili vlastně angličtinu komunikovat a tak je tady lepší vybavení než u nás v Čechách, než máme ve škole. Vlastně, když tady toto vystudujeme a budeme mít maturitu, tohleto projdeme, tak vlastně tyto informace, že jsme zde byli, budou uvedeny v Europasu, kde vlastně velké firmy, když budou mít o nás zájem, si to můžou přečíst a vybírat si mezi lidmi, kteří vlastně absolvovali nebo neabsolvovali. National Vet Center from Ljubljana is a partner of Network Project, and as a partner we developed units of common sets of competencies, and we wanted to test them. That's why we invited the School for Tourism and Hospitality to be involved in the project.
So we received a questionnaire from this international team, and we had to compare the competencies we have in Slovenia with the competencies in other countries. And we recognized that maybe 80% of competencies are the same. Maybe what we saw that we don't teach accountancy or bookkeeping because our students usually go to high schools and these are the competencies they receive later. We wanted to see how the qualification for the receptionist is comparable to the qualification that is actually executed in the school, in the curricula in Slovenia. So we wanted to see how we match the contents of competencies that were agreed on the European, on the level of our project, with the curricula that is set in Slovenia. One of the most important benefits for the students, I think, is that we have new organizations, new partners, that we will be able to do the mobility projects, because our students are very interested for the mobility projects, and I also think they can learn a lot if they go for a short time to another country. Well, for us it was an interesting experience because we took it as an evaluation of our own curricula, and we found out that some sets, some units of competencies were missing from the curricula, and we will now have a feedback from the school itself how to broaden the curricula for this program. Bei SME Master Plus haben wir die verschiedenen Instrumente von ECVET praktisch getestet. Wir hatten Jugendliche aus Slowenien und Frankreich aus den Bereichen Bäcker und Friseur, die in Auslandsaufenthalten in das jeweilige andere Land gegangen sind. Za projekt sem izvedel pri Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije, ker sem član upravnega odbora živilske sekcije in član kluba mojstrov. V program mobilnosti sem bila vključena na podlagi selekcije kandidatov mojstrov. Izbrani smo bili 3 in smo šli v Francijo, kjer smo obiskali njihovo šolo v San Maloju in prvi teden, drugi teden pa v delo v salonu. V Nemčiji sem se naučil nekaj drugih tehnik mesitve. V Nemčiji uporabljajo več kislega testa kot pri nas, dajo poudarek na temperaturo, pri nas ne toliko, pa v Nemčiji peki delajo, pa pekovski mojstri se učijo več tudi pripravljati sendviče, delajo torte, pri nas tega nisem pa zasledil, da bi tam delali testenine, brezglutenske izdelke in podobno. Ganz interessant war, dass wir herausgefunden haben, dass beispielsweise beim Bäcker die Motivation für Mobilität eigentlich das Erlernen neuer Kompetenzen war. Als Beispiel, wie stelle ich Sauerteig her? Beim Friseur hat es sich ein bisschen anders verhalten. Da war die Sache der Anerkennung deutlich wichtiger.